Schönes erster Advent, alle liebe Engel. Wir sind schon bei 520 Abonnenten. Ich danke euch, ich liebe euch und ich versuche heute was anderes zu machen. Ein erster Advent-Video, Geschenk für euch. 520 Abonnenten. Ich wasche Baumwolle 60 Grad, volle Programm, 3 Stunden irgendwas. Ich habe gar kein extra Wasser reingetan und die Waschprodukte habe ich benutzen ist Dash Color Gel, wunderschön, und Fernel Supreme, Perfume Pearls, Magic Affair und natürlich Lenore, die Königin Amethyst Blütentraum Weichspüler, und ich habe auch die 3-in-1, also Black Dahlia, Garden of Eden, Advent Edition, und von Liebe, Waschliebe, Diamond Dream, die 3-in-1 Pulver habe ich auch schon reingetan und ich habe gar kein extra Wasser genommen. Okay, das ist einfach von die Baumwolle Wasser gezogen von Bosch Serie 6 und drinnen ist meine Tischdecke für Advent, für Küche und die Bettwäsche von meinen Söhnen. Und später, ich würde ein Video machen, wo die Maschine erreicht dann seine Temperatur mit 60 Grad. Bis gleich! So, das ist die nächste Video, die nächste Folge. Die Maschine erreicht schon 60 Grad. Okay, sehr schön schaumig, wunderschön. Sehr schön schaumig, ich liebe es einfach. Und das ist schon heiß. Und du siehst ja, ihr seht ja, wie viel Wasser zieht Bosch Serie 6 für Baumwolle. Viel Wasser. Und dann schauen wir später beim Spülen und Schleudern. Bis gleich!